Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Namen Jesu, Novena, sechster Tag. Im Namen Jesus sollen sich alle Knie beugen, im Himmel, auf der Erde und in der Unterwelt. Und alle Zungen sollen laut bekennen zu Gottes, des Vaters, Herrlichkeit. Herr ist Jesus Christus. Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du Sohn der Jungfrau, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du langer Sünde, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du vom Vater Gesandte, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du Blume aus der Wurzel, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du unser Heil und unsere Hoffnung, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du wahre Emanuel, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du wahres Licht aller Völker, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du guter Hirt, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du Arzt der Kranken, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, Hoffnung der ganzen Schöpfung, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, du Heiland, Erlöser und Seelischmacher, gepriesen sei, dein heiligster Name. Jesus, dich will ich preisen und deinen Namen rühmen, in Ewigkeit. Jesus, groß ist dein Erbarmen für alle, die zu dir rufen. Jesus, in allen Plagen, Krankheiten und Schmerzen, baue ich auf dich, auf deine Güte und Milde. Jesus, ich vertraue auf dich und auf deinen wunderbaren Namen. Jesus, erhöre mich um, deines Namens willen, in meinem schweren Anliegen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich unser und der sündigen Welt und hilf uns in unserer Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden. Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle. Führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Liebes Jesulein, ich habe dich in mir. Ich will dich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein. Ich schließe dich in mein Herz, mein Liebes, du bist so klein. Liebes Jesulein, ich habe dich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein. Ich schließe dich in mein Herz, mein Liebes, du bist so klein. Liebes Jesulein, ich habe dich in mein Herz, mein Liebes, du bist so klein. Und preisen die ganze Ewigkeit. Und preisen die ganze Ewigkeit. Und in mein Herz, mein Liebes, du bist so klein. Liebes Jesulein, ich habe dich in mein Herz, mein Liebes, du bist so klein. Vielen Dank.